An einem heißen, sonnigen Nachmittag spazierte David durch den Park. Die Wärme der Sonne schien durch die Blätter der Bäume und eine angenehme Ruhe erfüllte die Luft. Nach einer Weile beschloss er sich zu entspannen und kehrte nach Hause zurück. Mit einem seufzenden Lächeln ließ er sich auf seine Liege sinken und griff nach seinem Smartphone. Ja. Wann kommt wieder? Während er durch die Kommentare seiner Videos scrollte, stieß er immer wieder auf denselben Kommentar. Taste. Eine Welle von Nostalgie überkam ihn. Oh Gott. Die Taste-Tests waren immer ein Highlight, sowohl für ihn als auch für seine Zuschauer. Doch heute wollte er einfach nur die Ruhe genießen und die Gedanken schweifen lassen. Die Wärme der Sonne hüllte ihn ein und er versuchte sich zu entspannen. Doch in der Stille der Nachmittagshitze vernahm er die Stimmen seiner Zuschauer zu hören. Maniac, wann kommt ein neuer Taster? Wann kommt wieder ein neues Taster? Ey, Matt, wann kommt ein neues Video? Taste. David wusste, dass es bald Zeit für einen neuen Taste-Test sein würde. Da müssen wir wieder einen Taste-Test raushauen. Sekunde um Sekunde, Minute um Minute, Stunde um Stunde. David lief stundenlang im Kreis. Seine Gedanken rasten. Worüber könnte der nächste Taste-Test sein? Immer wieder kamen ihm Ideen, doch keine schien perfekt zu sein. Er wollte seinen Zuschauern etwas Besonderes bieten. Etwas, das sie begeistern würde. Eine Nachricht auf seinem Handy ließ ihn aufhorchen. Doch es war nur eine Benachrichtigung von seinem Spiel, Clash of Clans. Er seufzte, legte das Handy beiseite und setzte seinen gedanklichen Marathon fort. Gerade als er sich wieder in seine Überlegungen vertiefte, klingelte sein Handy erneut. Er überlegte, was es wohl diesmal sein könnte. Er nahm sein Handy und schaute nach. Es war eine Nachricht von Maurice. Er schrieb ihm, er solle vorbeikommen. Es gäbe einen Taste-Test zu filmen. Moin Leute, herzlich willkommen bei den Mad Maniacs. Back at again. Ja, heute mal ein etwas anderes Video. Wir backen heute Kuchen. Und machen dazu einen Taste-Test. Aber heute der Unterschied, wir werden das Produkt selber herstellen. Yeah, man. Und Das falls wird krass. ihr dabei mitmachen wollt, benötigt ihr folgende Zutaten. Einmal Mehl, Zucker, Butter, 4 Eier, Vanillepudding, Backpulver, Vanillezucker, Speisequark Schlagsahne. und saure Sahne. Genau. Und wenn ihr das alles habt, benötigt ihr zusätzlich noch einen Mixer und eine Backform, die wir euch jetzt zeigen werden. Hier haben wir einmal die Liste von den Sachen, die wir... Oh, ich glaube, es ist spiegelverkehrt. Egal. Auf jeden Fall hier haben wir die Liste. So, wir erstellen jetzt zuerst einmal den Knetteig, denn die Zutaten haben wir bereits fertig. So, Zutaten können wir abhaken. Zack. Jetzt kommt der Knetteig. Dazu benötigen wir 200 Gramm Mehl, 75 Gramm Zucker, 75 Gramm Butter, ein Ei und eine halbe Packung Backpulver. Scheiße. Dazu nehmen wir dieses schöne Dinkelmehl hier. Genau. Sag, wenn genug ist, warte. Weil wie viel willst du wissen nochmal sagen? 200 Gramm. Da steht ja Mehl, Zucker und so. Hier links die rote Skala bis bei 200. Jo, also da. So, wie viel? 250 ungefähr. Ein bisschen mehr. Noch ein Stück? Ja. Jetzt haben wir den Salat. Nee, oder? Ist doch ein bisschen mehr, oder? Nee. Jetzt ein bisschen mehr Ablagerung so. Also ganz so perfekt kann man das hier nicht machen. Doch, ich sag, das sind 200, noch einen kleinen Schluck hier rein. Oh my god. Oh, shit. Dann einmal 75 Gramm Zucker. Jo, den Zucker nehmen wir. Das kommt hin, oder? Bisschen noch. Jetzt ein bisschen süßer. Oh, nee. Ja, fast. Super. Ja, komm noch ein Stück. Ey. So, jetzt haben wir es.
Zack. Diabetes, Bro. 75 Gramm Butter. So, Butter haben wir hier hinten die 50 Gramm Abteilungen. Oh, schon mal schön warm das Ding. Ja. So, zack. Ein Ei und eine halbe Tüte Backpulver. Was haben wir da, Maurice? Backpulver? Backpulver kommt jetzt, genau. So. Ja, das ist ungefähr die Hälfte. Gut, Ei ist nicht viel zu zeigen, ist halt ein Ei. Krass. So, der Profi zeigt uns jetzt hier, wie man richtig ein Ei zerbricht, aufmacht. Das wird sowas von gar nichts. Oh Gott. Ach, warum ist das so hart? Hä? Oh, Scheiße. Oh Gott. Nee, aber war gar nicht mal so schlecht, actually. Also, nicht, dass da jetzt irgendwelche Schalen drin sind. Ja, egal, selbst wenn mehr Ein bisschen. Jetzt einmal mit den Händen da rein. Dirty Hands. Oh nee. Also geh mal Hände waschen. Ey, dieses Ei, was da drauf getitscht ist auf den Tisch, das wird gleich Spiegelei so heiß, wie es schon ist. Ja, das ist ja nichts. Das ist ja so. Das ist nichts. Das ist voll das Riesending. Das findest du also groß? Ja. So, jetzt werde ich hier einmal. Gut, jetzt geht's weiter. Oh Gott. Gleich muss ich auch nochmal die Hände waschen hier. Oh. Da geht er rein. Schön. Schön zerkneten den Teig, Oh. bis es ein Klumpen wird. So, einmal hier so richtig kräftig durchkneten, sodass sich alle Komponente, alle Atome. Auch wirklich verbinden. Ja, ja. Wenn ihr Lust habt, dass wir mehr solcher Back- oder Kochvideos drehen, dann lasst doch gerne einen Like und ein Abo da. Das würde uns auf jeden Fall sehr freuen. Ja. Genau. So, ja, weiter kneten. Und schreibt eure Ideen einfach mal in die Kommentare, was wir vielleicht als nächstes kochen können oder backen. Genau, jetzt kannst du das ganze Ding hier einmal reinmachen in die Form Oh. und zerdrücken und an den Rand quasi so ein bisschen hochschieben. Also fühlt sich so ein bisschen an wie Sand, aber klumpiger. Wahrscheinlich durch den Zucker. Ich weiß nicht, reicht das so? Ja, ich denke, das reicht. Kommen wir nun zur Füllung des Ganzen. So, jetzt kommen wir zum nächsten Schritt und zwar einmal der Schlagsahne. Genau. Die muss hier geschlagen werden. Schlag sie. So, die kommt dann einmal hier einzeln in diesen Becher rein. Und jetzt kommt der Vanillezucker rein, ne? Ganze Packung. Was war der nächste Schritt? Mit dem Mixer mixen, ne? Den haben wir hier schon mal angeschlossen. Perfekt. Keine Sauerei jetzt. Gut, mach rein, ne? Okay. Ja, und das machen wir so lange, bis sie ganz steif ist. Ja. Aber auf höchste Stufe. Oh, shit, jetzt geht's ab. Okay, wir sehen uns gleich wieder, wenn es fertig ist. Jetzt haben wir die Sahne hier schon fertig. Sehen wir, David hat es auf jeden Fall schon gut gemacht hier. Oh yeah, hier der Profi. Und, Eier. und die Eier rein, genau. Die holen wir jetzt einmal raus. Hol die mal aus dem Kühlschrank raus kurz. Warte, wie viele? 4. Achso, ich hol 2 raus. Obwohl, nee, 3. 3? 3. So. Also ich mach das immer mit dem Messer. Mit einem Messer machst du das? Ja. Okay. Hier ist unser Waffenarsenal. Hier. So. Auf der Unterseite hier. Okay. Jetzt die Tricks. Aha. Okay. Interessant. So. Leg einfach zur Seite. Okay. Hier Nummer 2. Wo hast du diesen Trick gesehen oder gelernt? Den habe ich von meiner Mutter. Ah, okay. Klappt auf jeden Fall sehr gut, wie man sieht. Hier bei den Mad Maniacs kann man noch was lernen hier, ne? Genau. Ja, dann hätten wir hier die Eier zerschlagen. Jetzt kommt noch der schöne Butterklotz da rein. Jetzt haben wir den Salat. 225 Gramm Zucker einmal in den
Messbecher hier, damit das Ganze auch nochmal gesünder wird. Der Zucker von ihm hat auch nicht gereicht. Oh, ups. So, 225. Ist auf jeden Fall sehr süß. Oh nee. Gesund leben, Mad Maniacs, dafür stehen wir mit unserem Namen. Ja, es sind fast 250, aber egal. Das kommt da auch rein. Oh, warte. Schmeiß ich mal den Mixer an. Turbo! Die restlichen Zutaten kommen jetzt. Saure Sahne. Das schmeckt auf jeden Fall. Da haben wir noch was drin. Da greifen wir natürlich bewusst direkt zum Löffel. So. So, leer das Ganze. So. Dann natürlich noch den Speisequark hier an der Stelle. Für die Proteins. Der Zucker muss ja auch irgendwie kompensiert werden. Das halbe Kilo. So, und jetzt einmal. Oh. Warte mal. Oh, das spritzt doch richtig, wenn ich das jetzt hier rauskomme. Hier. Das schmeckt, oder? Hier. Das schmeckt, oder? Käse kommt natürlich nicht rein. So, mal weiter. So. Ja, raus. Die Jungs verschwinden. Okay. So. Und jetzt würde ich sagen, ist so gut wie alles davon raus. So, jetzt kommt hier der Pudding rein. Der Vanillepudding. Das riecht auf jeden Fall sehr lecker. Sehr lecker. Was sagt der Riechtest? Riecht nach Vanille und ein bisschen Chemie und ein bisschen Plastik. Natürlich jetzt hier nochmal cinematisch das Ganze reinkippen. Ey. Oh Gott. Da ist das Plastik, was durchkommt. Und jetzt wird nochmal ein bisschen der Mixer angeworfen. Und ist chillig? Ist sehr chillig auf jeden Fall. Ich würde sagen, wir können ein Restaurant. Der Turbo-Modus mal wieder. Wow. Mal weniger. Die völlige Eskalation, Freunde. Ich würde sagen, Das sieht doch gut aus. das sieht gut aus. Ja, alles ist drin. Ach nee, die Sahne ist nicht drin. So Leute, jetzt geht's weiter. Die Sahne von David kommt hier einmal rein. Ja. Was? Okay. Also die wird ja so eingerührt, ne? So. Ich habe das irgendwie anders in Erinnerung. Boah. Für die Summe natürlich. Schön, das Ding. National. Jetzt ist cremig. Der leckere Käsekuchen. Also gerade mitbacken hier. Ja, genau. Das jemand macht mit. So, das kann sein, aber solange das Produkt am Ende ist, ist ja. Wir haben noch ein bisschen Sahne am Start. Oh, das ist ja echt sogar auch für die Hände. Alles gut, fertig. 20 Minuten später. Und fertig. Oh my God. Da haben wir Das den sieht doch gut aus. saftigen Teig, die Füllung meine ich natürlich, vom Käsekuchen. Und ja, jetzt kann das Ganze in den Ofen. Bei 180 Grad für circa 50 Minuten. Also eigentlich 60, aber 50 Minuten ist besser. Dann wären wir hier zurück am Tisch und ich werde jetzt diesen Teig hier reinkippen. Mal kurz, das ist ein bisschen hell. Boah, das ist so eine leuchtende Masse auf der GoPro. Aber alles gut. So. Ja, so hier einmal schön gleichmäßig. Ja, komm, einfach reinkippen da. Boah, das wird gleich so schmecken. Den Rest machen wir hier mit dem Löffel rein. Aber ein klein wenig überlassen, damit wir auch gleich noch einen kleinen Teig-Taste-Test machen können. Oh yeah. Und das Ganze kommt jetzt in den Ofen.
Jetzt machen wir einen kleinen Taste-Test von dem Teig hier. Rest hier, den wir Genau. eingegossen Dann haben. nimm dir nochmal einen Löffel. Also ich noch, oder? So. Aber ich sag nochmal nix. Sehr cremig, sehr süß. Boah, das ist geil. also jetzt müssen wir noch einen Löffel nehmen. Das ist so schön süß. Ja, ich würde auch nicht sagen zu süß. Oder was würdest du sagen? Genau richtig. Das ist genau richtig. Oh, der Käsekuchen wird so perfekt. Dieser Teig schmeckt so geil. Also wirklich. Können wir euch herzens empfehlen. Genau. Sehr, sehr gut. Okay. So, wir haben es jetzt fast geschafft. Film mal kurz. Der Käsekuchen ist finished. 50 Minuten. So, dann machen wir das Ganze einmal aus. Zack. Und hopp. Natürlich nach ein bisschen Abkühlung kann man das ganze Ding dann auch rausnehmen. So, das werde ich jetzt auch tun. Also einmal hier rum. Hier sieht man auf jeden Fall. Und da haben wir das gute Stück. Und jetzt müssen wir noch ein bisschen abwarten, bis es abgekühlt ist und dann können wir das Ganze testen. Und sieht man's? Ja, ziemlich gut. Sehr gut. Jetzt kannst du anschneiden. Warte, wie groß sollen die sein? Ja, mach erstmal klein. So? Ja, ja, so ist gut. Oh, das fließt hier raus. Ja, das meinte ich ja eben. Das ist noch zu flüssig. Egal. So, jetzt kommt der finale Taste-Test von unserer Kreation hier. Genau, unserem eigengemachten Käsekuchen, für den wir so lange gebraucht haben. Unser ganzes Schweiß und Blut reingesteckt haben. Und ja, dann werden wir mal testen. Ne? Wir werden jetzt einfach mal probieren, genau. Jetzt kommt es darauf an, ob es gut ist Hier noch oder mit nicht. einem leckeren Kakao. Eiskakao natürlich. Und ja. Ja. Der hätte noch stehen müssen. Bisschen, Ja, damit es ein bisschen fester bisschen wird. fester, aber sonst ist geil. Sehr, sehr geil. Beste Käsekuchen, ganz ehrlich. Hätte noch ein bisschen länger stehen müssen, aber sonst perfekt. Der ist so cremig, ne? Geschmacklich eine, was gibst du? 9 von 10. Oder wenn nicht sogar 10 von 10, auf jeden Fall. Ich sag auch 9 von 10, wenn er noch vielleicht 5 Minuten länger gestanden hätte, dann wäre es eine 10 von 10. Da bin ich auch der Meinung. Aber so ist auch sehr geil, sehr, sehr geil. Das war's mit dem Video. Wir hoffen, es hat euch gefallen und ihr habt was gelernt. Natürlich könnt ihr das Ganze auch nachmachen. Lasst euch euren Kuchen auch schmecken. Maniacs auch. Merkt mir nichts aus. Ja, und das machen wir so lange, bis sie ganz steif ist. Vanillepudding. Backpulver. Benötigt ihr folgende Zutaten. Alle Komponente aller Kuchen. Auch wirklich verbinden. Ja, das ist ja nichts. Das ist nichts, das ist voll das Riesending.